So, ein neuer Tag, Leute. Mitten in Hongkong hier, nämlich ziemlich nah hier am Pier. Nachdem ihr gestern meinen sportlichen Hotelwechsel mitbekommen habt, von dem Hotel in das Airbnb. Guten Morgen hier aus Hongkong. Ich genieße jetzt noch den letzten Kaffee im Hotel hier. Hier muss ich jetzt auschecken nach 3 Nächten, denn ich versuche ja immer so billig wie möglich zu wohnen, ist logisch. Bin jetzt kein Millionär und deswegen checke ich hier heute aus. 60 € habe ich hier die Nacht bezahlt, 3 Nächte. Jetzt geht es in ein Airbnb für 5 Nächte, da zahle ich 35 €. Aber das ist ein bisschen anders. Das werden wir dann auch sehen im Verlauf des Videos. Zeige ich euch das mal hier ein bisschen Hongkong und wie der Wechsel von Hotel zu Airbnb zu Hotel oder wie auch immer aussieht. Vielleicht ist es auch für einen oder anderen interessant, was das Reisen an sich nach Hongkong betrifft, wie teuer das ist. Es ist sehr teuer alles. Und wir haben ja jetzt Weihnachtszeit, also wir haben heute den 22. Also seid gespannt, was im Video jetzt weiterhin passiert und wie der Check-in beim Airbnb läuft. Und wir sehen uns dann später auf dem Weg dorthin. Jetzt auf dem Weg zum Airbnb, mal wieder schwer bepackt mit meinem Krempel. Das sind ja ungefähr 20 Kilo, die ich mit mir rumschleppe. Das geht auch eine Zeit, aber irgendwann wird es dann doch zu schwer. Genau. Jetzt geht es zur S-Bahn, nenne ich das jetzt mal. Ich fahre damit 4 Stationen und dann gucken wir mal, wie der Check-in da beim Airbnb abläuft. Es ist so bei dem Airbnb, das ist ja mehr so privat Airbnb, also in dem Falle hier auch. In irgendeinem Hochhaus in Hongkong bei jemandem. Und die hatten mir aber geschrieben, dass die auch im Urlaub sind. Jetzt hoffe ich wirklich, dass die da auch, dass da keiner ist. Das wäre ja ganz cool. Ich bin aber im Endeffekt dann ja bei jemandem in der Wohnung. Das ist ein bisschen anders wie Hotel. So, ich bin an der Station angekommen, Sai Ying Pun. Und das sind ja immer riesige Labyrinthe, unterirdische Systeme. Du ladest schon teilweise unterirdisch nochmal 200, 300, 400 Meter. Und deswegen ist das immer gekennzeichnet mit A, B, C, D Ausgängen und Eingängen. Und ich muss nämlich zur A und nicht B oder C. Und das wäre hier. Hier seht ihr das. So sieht das immer aus. Kannst auch A1, B1, C2 und so weiter. Und ich muss A1. Und dann komme ich so nah wie möglich an mein Ziel, anstatt sozusagen oberhalb die Straßen und Ampeln zu laufen, was eventuell einfach ein bisschen stressiger sein kann bei dem Hongkonger Verkehr und Ampelsystem und so weiter. Also ihr seht, das ist jetzt erstmal wieder nochmal ein ganz schön langer Gang, den ich hier gehe. Was soll das? Virus? Ich check's nicht. Könnt ihr ja mal in die Kommentare schreiben, was das bedeuten soll. Oh ja, guckt, seht ihr, das ist ein ellenlanger Gang jetzt auch sozusagen. Und das ist hier bei all den S-Bahn-Stationen, sag ich mal so, oder MRT-Stationen, so heißt es die Bahn ja hier. Ja, ich bin immer noch nicht draußen. Einfach nochmal eine 150 Meter Rolltreppe, die überwunden werden muss. Oder weiß ich nicht, wie viele Höhenmeter das jetzt auch nochmal sind. Und dann bin ich endlich draußen, dann kann ich nochmal aufs Handy gucken, wo ich denn dann nochmal hinlatschen muss. Vielleicht nochmal so 300 Meter, wir werden sehen. Jetzt sieht man das ganz gut. Ja, dass hier die eigentliche Station ist. Und ich soll A1, weil ich hier hin muss. Dann wäre es ja blöde, wenn ich B1 aussteige oder so, ne? Dann müsste man das alles latschen. Also latsche ich unterirdisch. Hier nochmal die riesen Rolltreppe. So, jetzt bin ich endlich hier aus dem S-Bahnhof raus. Und muss nochmal, habe ich eben aufs Handy geguckt, 280 Meter in die Richtung laufen. Was haben wir hier denn? Instance, Kaffee. Was kostet hier ein Kaffee? 40. Das sind
Ungefähr 4,50 Euro kostet da der Kaffee. Jetzt sind wir an dem Ausgang, wo ich gerade raus bin und bin halt erstmal schön 300 Meter in die falsche Richtung gelaufen und denke die ganze Zeit, das kann doch nicht sein, dass das GPS jetzt hängt, so auf dem Handy, auf der Map, auf Google Maps. Tja, das hat mich jetzt bestimmt 20 Minuten oder mehr gekostet. Das macht jetzt nichts wegen der Zeit, aber es ist halt anstrengend mit dem Gepäck. Gut, jetzt laufe ich in die richtige Richtung. Tja Leute, ich habe es gefunden. Das müsste da oben irgendwo sein, in dem Haus. Nur so eine Straße hier um die Ecke, da ist der Eingang. Geht das jetzt los, dass ich jetzt hier mal reingucken muss. Airbnb-Nachrichten, ja. Was die mir für Anweisungen geschickt haben. Gebäudepasswort. So und so, 13. Stock. Schlüsselbox an der Haustür. Und das Passwort wäre so und so. Ja, und dann muss ich mir den Weg da irgendwo in den richtigen Fahrstuhl bahnen. In den 13. Stock und die Wohnung mit Nummer so und so finden. Und auch den richtigen Fahrstuhl nehmen, weil hier in Hongkong haben sie gerade und ungerade Fahrstühle unter anderem für die Stockwerke. So, hier jetzt um die Ecke und dann sollte ich das wohl endlich gefunden haben. Hier irgendwo müsste der Eingang sein und da muss ich irgendwo hin. Ja, ich glaube und hoffe, dass ich hier richtig bin. Hier waren leider irgendwelche Chinesen, die aber ganz lieb und nett waren und mir versucht haben, mir weiterzuhelfen. So, jetzt gucken wir mal. Muss ich gleich noch mal ins Handy gucken, dann irgendwie die Wohnungsnummer und dann irgend so ein Passwort. Ah ne, das ist falsch. 1301 brauche ich. Scheiße. Jetzt geht das nämlich hier los. Keine Ahnung. Und hier ist nur... Oder da vielleicht? Das sollte ich mal ausprobieren. Vielleicht geht es da doch noch weiter. Stimmt, ey. Achso, Apartments? What? Da, Apartment? Oh, sorry. Ja, okay. Ah, ja, hier. Leute, okay. 1301. Ah, hier sind wir. Okay. So, oh. So, jetzt haben wir da das Code-Ding. Oh, crazy. Oh wow, geschafft. Ja, das ist jetzt wirklich hier so voll so eine private Wohnung. Da liegt da irgendeiner in seinem Bett. Keine Ahnung, ey, strange. Okay. Boah. 35 Euro. Zahle ich hier. Haben sie hier auch mal irgendwas oben? Das ist mal ein bisschen vorsichtig. Ja, einfach nur eine Matratze. Aber unbezogen. Stauraum. Ja, man muss sich halt hier jetzt die Toilette und die Küche teilen. Ne? Klimaanlage, aber das brauche ich eigentlich eher weniger. Ventilator. Ein Tisch und ein Stuhl ist natürlich geil. Und einen Mülleimer haben wir da. Noch ein Kissen. Gut, hier, das ist auch ganz gut. Aber wie ist es hier mit, da haben wir Strom. Ja, und hier kommst du nur weiter, wenn du wirklich einen Weltreiseadapter hast oder halt sowas, ne? War das, genau, so. Und eine Aussicht. Cool. Wow, nice. Und hier was zum Wäscheaufhängen, aber da hätte ich Schiss, dass sie dann verschwindet, also runterfällt. Hier hängt ja keiner seine Wäsche auf. Weil die dann doch tatsächlich runterfällt, das geht nur mit Wäscheklammern. Ja, okay, wow. Okay. So, dann richte ich mich hier erstmal ein und dann sehen wir uns im weiteren Verlauf, wie es weitergeht. Ja. Ich heute noch mal einen kleinen Ausflug auf die andere Seite machen und dort die Bruce Lee Statue besuchen, wenn das passt. Und das Chowking Mansion. Das Chowking Mansion ist ein Riesengebäude, das viele sehr billige Hotels beherbergt. Und da ist wohl auch viel Gesindel unterwegs. Das können wir uns ja mal angucken. Und hier ist irgendwie ein Busbahnhof, wusste ich auch nicht. Und irgendwo da soll es jetzt zum Pier gehen. Ich bin jetzt gerade aus dem Gebäude wieder raus, wie ihr seht, beziehungsweise Mall.
weil Hongkong besteht eigentlich zu 50% aus Malls. Irgendwie finden die Leute das hier geil zu konsumieren. Genau. Also, so, und das hier bin ich nicht ganz richtig. Ich musste mich da doch nochmal durchfragen. Jetzt verstehe ich auch, warum da so viele Hubschrauber immer hier durch die Gegend fliegen. Das sind Taxis, Sky Shuttle. Die fliegen nach Macau. Für die Reichen, die dann da ins Casino gehen. Crazy. Das war hier Pier 2. Dann kommt jetzt Pier 3. Ich muss zu Pier 7. Wie ihr seht, ganz reger Verkehr hier an Fähren. So, hier sind wir. 7. Tu Tsim Sha Tsui. Lower Deck Entrance. Da steht's ja. Oktopus. Oktopus. Ach, ist auch einfach ranhalten. Bin ich mal gespannt, was das jetzt kostet. Weil ich weiß, als ich mit der Bahn drüber gefahren bin, auf die andere Seite, hat das 10 gekostet. 10 Hongkong-Dollar, also 1 Euro. Okay, die Tore werden manuell geöffnet, weil erst lassen sie die Leute halt von der Fähre runter. Hier sehen wir mal, ja, anscheinend so sind das Taxis, glaube ich. Auch wahrscheinlich ein Haufen Geld. Aber muss ja nicht unbedingt Taxi sein, kann auch was weiß ich sein. Polizei. Wieder mal die Skyline. Wahnsinn. So, da sind wir eben rausgekommen aus der Fähre. Und bin ja gar nicht das erste Mal, das zweite Mal jetzt hier auf der anderen Seite. Ich war ja nur das eine Mal in dem ICC. Das müssen wir ja da sehen, genau da ist es. Ja, der Clock Tower ist tatsächlich hier was Berühmtes, eine berühmte Sehenswürdigkeit. Das war früher hier wohl der Kowloon Bahnhof und das war sozusagen der Uhrenturm von diesem Bahnhof. So, was haben wir hier? Ja, hier, Building in a Dream Palace. Chinas Weltraumeroberung, Hongkong Space Museum. Würde ich gerne reingehen, hat aber zu. Kostet nämlich nur 10 Hongkong-Dollar, also 1 Euro, 1 Euro etwas. Und das ist, müsste ein Hotel sein, diese Peninsula, glaube ich. So, jetzt kommen wir da in diese berüchtigte Straße. Was heißt berüchtigte Straße? Ich kenne mich ja auch nicht aus, so wirklich. Aber da ist halt dieses Chowking Mansion. Hier, Louis Vuitton. Schön Täschchen kaufen, ne? Brauchen wir alle. Ich weiß, ich bin ziemlich viel am Rummeckern, aber es sagt mir einfach auch nicht zu, dieses Leben hier, ne? Überhaupt nicht, dieser ganze Kommerzscheiß hier. Furchtbar. Hotel, Sheraton. 500 Euro für ein Zimmer bezahlen. Und in dem Chungking Mansion, da sind halt eine Menge Hotels drin. Und alles so abgefragte Buden halt. Dreckig. Mit Kakerlaken und weiß der Geier. Aber so ist es nicht. Ich habe auch da geguckt. Also, ihr wisst das, man googelt nach einem Hotel. Bei Booking meine ich, sucht man nach einem Hotel. Sortiert billigstes oder wie auch immer. Und da geht das dann so ab 26, 27 Euro los. Ja, und das sind halt wirklich dann absteigen. Aber was willst du machen? Das ist halt einfach zu teuer sonst, ne? So, welches ist es denn? Und chinesische Medizinläden. Chinesische, ja, Medizin. Irgendwelche Ginsengwurzeln, Schildkröten, Panzer, Fisch, Airbags. Bin mal gespannt, was einfach in der Wand. Ja, und da oben, da sind überall Hotels drin. Bus muss hier stehen bleiben.
Und hier sind sie am Film. Und das gibt es auch überall hier, diese Powerbanks. Also an jeder Ecke kann man sich eine Powerbank, da kann man sich eine Powerbank mieten. Ist das 3 Euro, um sich hier so eine Powerbank zu mieten. So, Chongqing Mansion. Und hier sollen ganz viele komische Gestalten rumhängen. Ja, man sieht das ja jetzt schon. So. Ah, hier haben sie einen Geldwechsel. Oh, was war 1 Euro? Ja, normal. Was schon einmal auffällt, ganz viele Inder hier. Und eine ganze Menge Wechselstuben. Ah, und hier geht es da wahrscheinlich in die, ja, hier sieht man es ja schon, Canada Hotel. Da sind die ganzen Hostels hier. Guest house? Hotel? No, I have guest house. Bitcoin. Ach, geil. Achso, das ist natürlich in Hongkong Dollar. Interessant, interessant, das ist ja interessant. Aber ohne Preise, schade. Würde mich jetzt interessieren, was die Bananen kosten. SIM-Karten ohne Ende. Biryani? Oh geil. Was kostet das? Yes, bro. Hello bro, how much is biryani? 40. 40, okay, thank you. Ach, also, es stimmt, es ist wirklich hier so, wie es beschrieben wird. So nach dem Motto, viele Gestalten und so. Ja, how much is that? 50. Ah, 50. 50, 45, 50 butter chicken with a naan or paratha. Okay, nice. Yeah. Gana Masala. Chana masala. This is Chickpeas. chickpeas. Yeah, it's only $40. With this what bread, With yeah? roti or Roti, paratha. yeah. Yeah. You can try sir or white rice. Okay. Ja, first I go explore. Thank you. Thank you. Ah, hier überall haben sie so indisches Essen. Das ist cool. Das gefällt mir. Oh, ja, abgefahrene Cola. Cola Lemon. Coca-Cola Lemon. Auch noch nicht gehört. Und hier mal so ein krasser Hongkonger zwischen den Häusergang. Ja, ich bin auf dem Weg jetzt. Haben wir hier so einen Block jetzt von dem Chongqing Mansion wieder weg. Dann kann man da irgendwo durch und sollte demnächst dann bei der Bruce Lee Statue ankommen. Ah, lustig hier. Einmal eine Hundekack. Ein Hundekackbereich. Cool, dass die Leute sich einfallen lassen. Gut. Nein, man muss auch sagen, Hongkong ist wirklich extrem sauber. Also hier wird jeden Tag geputzt und gewienert. So, Bruce Lee, wo bist du? Ah, die warten da auf eine Fähre, glaube ich, ja. Genau, so. Bruce Lee ist irgendwo unter mir, glaube ich. Ah, nee, da ist er doch. Da ist er. Aber hier hat man ja mal eine geile Aussicht auch. Ohne störende Menschen. So Leute, hier sind wir an der berühmten Bruce Lee Station. Hongkong Film Awards, Star of the Century, Bruce Lee, 1940 bis 1973. Da haben wir ihn. Ja, haben wir das auch nochmal erlebt. Cool. Und ich mache mich jetzt, glaube ich, wieder zurück. Wollen wir gleich mal gucken. Auf die andere Seite. Also, da muss ich wieder hin. Und mal gucken, was noch kommt. Ansonsten würde ich mal sagen, hier im Rampenlicht, falls jetzt nichts mehr kommt, war das mal eine kleine Tour wieder durch Hongkong von mir. Abonniert gerne meinen Kanal. Ihr könnt auch hypen, das ist ja für kleine Kanäle gut. Gebt einen Daumen hoch und wir sehen uns im nächsten Video. Bis dann. Ciao, euer Henning.